Burgholz. Holz. Burg. In der Stadt ist es immer besser als am Bahnhof. Weißenburg. Hamburg. Ich nehme das Tram. Geschätzte Fahrgäste, wir werden in Bern auf Gleis 5 ein. Ausstiegszeit ist bei Ja, bitte. Je vais mettre à côté, mais c'est là. Wir treffen in Spiez ein. Der Zug wird getrennt. Dieser Zugteil fährt weiter nach Frutigen, Kandersteg, Goppenstein, Brieg. Reisende Richtung Eudietigen, Erlenbach, Woltigen, Zweisimmen steigen bitte in den hinteren Zugteil um. Die DLS begrüßt Sie in Regio Lötschberger nach Eudietigen, Erlenbach, Woltigen, Zweisimmen und wünscht Ihnen eine angenehme Reise. Nächster Halt, Lattigen. Gilt. Därstetten. Weißenburg. Hamburg. Wir treffen in Zweisimmen ein. Endbahnhof. Die BLS bittet Sie aufzusteigen und verabschiedet sich von Ihnen. Und somit, ja Leute, Kies, ich bin's Maurice. Heute gibt's mal wieder aus Zweisimmen im Oberland, im Berner Oberland. Erkundet Zweisimmen mit euch zum ersten Mal. Würde mal sagen, los geht's. Mit ein paar Einschnitt, Einblick in Zweisimmen. House music. Da in Zweisimmen, da liegt noch Schnee. Ich gehe stark von dem aus, dass der Fluss von da im Wallis anfängt und dann da runterfließt ins Berner Oberland oder dann irgendwo endet, vielleicht in Spiez. Da hat es auf jeden Fall alte Häuser, wenn ich hier rein will, muss ich mich fast bücken zum Reingehen. Aber die Häuser hier, je älter, je kleiner natürlich. Aber eigentlich sind die Häuser, die meisten Häuser von hier, sind modern gestaltet und mit modern aufgebaut. Mein Arm tut langsam weh vom ganzen Heben. Ja, es ist halt schon ein bisschen. Boltigen. Burgholz. Holz. Burg. Wir treffen in Bern ein. Endbahnhof. Die BLS bittet Sie auszusteigen und verabschiedet sich von Ihnen. So, in Bern angekommen. Jetzt habe ich erst mal Hunger. Für ein Brötchen gehe ich in die Stadt. In der Stadt ist es immer besser als am Bahnhof. Stimmt natürlich nicht. Aber tut mal wieder gut, in die Stadt gehen essen, als am Bahnhof etwas kaufen. Ich nehme das Tram. Bärenplatz. So, vor dem Bundeshaus werde ich jetzt die zwei Sandwich geniessen. Ich weiß nicht, ob es den Schweizer oder euch schon mal aufgefallen ist, aber am Bundeshaus sind alle Wappen am Rand vom Dach eingraviert. Da sieht man sie gut. Habe ich vorher nicht gewusst, weiß nicht wieso. Bin ich schon vielmal da gewesen, in Bern und allgemein vor dem Bundeshaus. Oder kann sein, dass ich es vergessen habe, mir irgendwie vorkommt, als ob ich sie jetzt zum ersten Mal gesehen. Kann auch sein, kann auch sein, kann alles sein. Etwas zum Lernen hier in Bern hat es die Aare, die hier durch Bern fließt. Hinter den Bäumen, dort oben, ist das Bundeshaus. Und somit wär's das auch gewesen mit Bern. Ist ein cooler Tag, vor allem ein sonniger Tag gewesen heute. Ihr habt noch ein bisschen können dazulernen vom Maurice. Peace, ich bin's, Maurice gsi, das wär's von dem heutigen Video gsi. Wir sehen uns am nächsten Freitag wieder mit einem neuen sensationellen Video von mir. Und in dem Fall, tschüss, Peace und bis zum nächsten Mal. Ah ja, und wenn es euch gefallen hat, dann könnt ihr gerne mal ein Like da lassen. Wenn ihr etwas schreiben wollt, dann Kommentare sind öffentlich. Schönen Abend.